Fritz Daghofer war ein österreichischer Schauspieler, Leben, der Sohn eines KUK-Oberrechnungsrates und Gelegenheitsschriftstellers besuchte das Konservatorium seiner Heimatstadt Wien und gab seinen Einstand, mit dem Part des Wirts in einer Schülervorstellung von Lessingsminner von Barnhelm, sein Fach sollte das des jugendlichen Komikers und Bonn-Vivans werden. Im Alter von 20 Jahren trat Daghofer am Stadttheater von Heidelberg sein erstes Festengagement an. 1897 wechselte er für viele Jahre an das Hoftheater von Weimar. Bereits zur Jahrhundertwende hatte er mit der Interpretation Wiener Typen und der Präsentation von dem österreichischen wie bayerischen Dialekt vorgetragenen Kaplitz so beachtliche Popularität erspielt, dass er im April 1900 auf die Wartburg beordert wurde, um da selbst im intimsten Kreis vor dem deutschen Kaiser und Großherzog von Baden humoristische Vorträge ausschließlich im Wiener Dialekt zu halten. In den frühen Jahren seiner Laufbahn spielte Fritz Daghofer unter anderem den Feld in dem Lustspiel der Feilchenfresser, den Freisinger in zwei gleiche Tage, den Oberkellner Leopold in der Operette im Weißen Rössel, den Wurzelsepp in Anzengrubas der Pfarrer von Kirchfeld, den Gefängnisdirektor Frank in der Operette die Fledermaus, den Narren in Shakespeare's Was ihr wollt und den Valentin in Ferdinand Dreimunds der Verschwender. Daghofers Karriere nach dem Ersten Weltkrieg ist eng verbunden mit der Zusammenarbeit mit Max Reinhardt. Unter ihm spielte er zunächst in den 1920er Jahren am Deutschen Theater Berlin. Noch im selben Jahrzehnt kehrte Daghofer zurück nach Wien und wechselte zu Reinhards Theater in der Josefstadt, dem er bis kurz vor seinem Tode treu blieb. Daghofer, der über fast keine Filmerfahrungen verfügte, verkörperte 1930 den Oberförster Lange, Vater der Titelhelden. In der Operette die Förster Christel, sein bislang einzig nachweisbarer Auftritt vor der Kamera. Er war ab 1913 einige Jahre lang mit dem Filmstar Eliel Daghofer verheiratet, die ihren Künstlernamen in Anlehnung an den Nachnamen ihres Garten abwandelte.